Kochunterricht ist das Schlimmste gsi. Part 2, weil sich so viele Leute das gewünscht haben. Nicht nur die Dreiergruppen, die sich dort gebildet haben, sind die schlimmsten geworden. Das sind Homies bis zum geht nicht mehr jetzt. Kochunterricht, du hast Sachen versteckt in der Waschmaschine, du hast Salz und Zucker vertauscht für die andere Klasse, die danach kommt. Töpfe so halb abgewaschen, irgendwo abgelegt. Tipptopp-Buch so verklebt, dass es gar nicht mehr kannst aufmachen auf gewissen Seiten. Aber das Schlimmste ist nicht all diese Sachen gewesen. Nein, es sind eben die anderen zwei oder drei, die mit dir gekocht haben. Der eine organisiert ein Wasserschlachtfest mit keine Ahnung was. Der andere rührt eine Gabel an, weil du irgendwie Gabel vergessen hast aufzutischen. Der andere schreit von hinten: „Mise en place nicht vergessen!“ Ich weiss noch einmal, bei mir, bei einer Prüfung habe ich das Mise en place vergessen. Respektive so teilweise. Meine zwei Kollegen, die haben das mir nie verzogen, wirklich. Und während es bei den Frauen immer so wunderschön angerichtet worden ist, bei uns Männer: „Ja komm du, friss du Sausack du.“ Die ganze Portion auf den huren Teller gehauen und hast gesagt: „Komm, iss jetzt einfach.“ Die Jungs ist so ein flatschiges Ding.